die Nacht der leidenschaftlich Liebenden, der vor dem Spiegel eingeschlafener Frauen, der dem Tod geweihten Kranken, der Mörder und ihre Opfer, in dem Boden, in dem eine schmerzverzerrte, hustende Katze scharrt. Hier stehe ich am Fenster, an den Ufern der Erde, festgenagelt an mein Schicksal, an meinem Platz in der Welt. Umgeben von Mauern, von Schlaf, von Symbolen, von Stille. Ich nenne dies so einfach Nacht. Diese Ewigkeit der sich auflösenden Worte. Ich warte auf einen Blick, der mich aus dem Dunklen zieht, mir zu einer ungeteilten, sichtbaren, vollständigen Existenz verhilft. Wie man einen Füller mit Tinte füllt, so fülle ich mein Selbst. Fülle es mit Symbolen, mit Worten, mit Gelebten und Ungelebten, mit Vollendeten und niemals Endenden. Mit allem, was ich mein Eigen nennen kann, ich erschaffe mir ein Morgen, ein Ich, das noch viele Morgen überstehen wird. Aus den vielen Ichs, die auseinandertrieben, sich vermehrten, wie Glas zerspringen, langsam in mir sterben, einfach nicht geboren werden. Und dabei warte ich, starre ins Dunkle, träume, vergesse, verbinde meine Wunden, löse mich in Schicht um Schicht auf, wie eine Hirtenflöte, die alle Wörter der Stadt zu sich ruft, stehe ich vor dem Fenster der Existenz und suche mir ein Schicksal aus dem Augenblicken, die sich aus dem Dunkeln lösen, aus nie stehenbleibender Zeit, aus verschwommenen, sich überlagenden Bildern, die sich im Glase widerspiegeln, aus Geschichten, die sich wie Ankelschnüre verwickeln, aus dem Licht ertappten Gespenster.